Lieben, ich melde mich mal auch zu Wort. So, heute ist Dienstag und wie ihr vielleicht gesehen habt, hat mein Vlog heute mit Aufräumen angefangen. Ich hatte gestern und vorgestern richtig heftige Kopfschmerzen gehabt, also wie eine Migräne war das. Und dann ging es mir gar nicht gut und wie es halt so ist, bleibt was liegen im Haushalt, wenn man sich nicht gut fühlt. Ja, die Paula macht Mittagsschlaf, die Kinder sind noch im Kindergarten. Mein Mann ist noch bei seinem Lehrgang, also bei der Arbeit. Und ja, ich gucke jetzt, ob ich die Kinder hole oder ob mein Mann sie holt. Ich habe mich etwas frisch gemacht, also geduscht und Haare gemacht, umgezogen. Ja, und dann werde ich auch kochen. Meine Spülmaschine ist das. Ich muss was kochen. Heute gibt es gebratene Kartoffeln und von gestern habe ich noch Kohlrouladen, genau. Und dann, ja, mal gucken, was wir heute noch machen. Ich denke, eigentlich nichts, bis mein Mann jetzt kommt. Vielleicht machen wir noch draußen ein bisschen Holz sägen. Und vor allem war Schornsteinfeger dann. Der hat uns unseren Kamin abgenommen. Wir dürfen heizen. Wir haben ihn jetzt schon auch 3-mal, glaube ich, oder 4-mal angemacht. Ja, natürlich ist ganz andere Wärme, als wenn nur Heizung macht. Aber ja, genau, das machen wir. Den Kamin an. Wenn mein Mann kommt, das macht er. Ich mache das nicht. Und dann Holz wollte er noch ein bisschen was sägen. Ja, essen und dann ist eigentlich schon Feierabend dann. Naja, mal gucken, was noch so anliegt. Bis später. Setzt du dich normal hin? Hast du dich erschreckt? Ja. Setz dich mal bitte vernünftig hin. Hallo meine Lieben. Du hast mich Teufelsschrei. Mach nix. Lea, du musst dich am Tisch hinsetzen und dann malen. Ja. Oh, Baby! Oh, Baby. Baby will schon schlafen, darf aber noch nicht schlafen. Hey, Sohn. Was geht ab? Meine Lieben. Hallo? Komm, Lea, aufräumen bitte. Dein Zimmer, ich dachte, du hast schon aufgeräumt. Schlafen. Und lass bitte die Kiste so stehen, nicht verschieben. Lass sie so stehen, wie sie steht. Mama, wir haben schon aufgemacht und überall geguckt, Was? was Claire hat. Wozu? Ich hatte heute mein Bein tut weh. Guck mal, hier ist dein Lego-Ding da. Oder was ist das? Und das ist ein Lego-Ding. Das ist Bauch. Ja, guck mal, was du machst. Bauchplätzchen. Komm, Mein Bein. mach bitte alles Ah, fertig. das lassen wir stehen. Kannst du stehen lassen, aber das ist alles aufräumen bitte. Oh, aufgefangen. Hinlegen. Okay. Nimmst du deine Tiere hoch? Ja. Mein Tier. Kaki. Geh, leg dich hin, ich komme. Guck mal, ja. Guck mal, was da oben ist. So, gute Nacht. Gute Nacht. Bis morgen. Komm. Halt mein Kleid. Heute muss ein Fuß. Komm, hast du ja dein Bett noch nicht gemacht? Mama, weißt du noch, wo ich gebrochen habe? Danke, Mami. Teddy? Mein Teddy. So.
Komm, leg dich hin. Und gute Nacht und morgen früh. Gute Nacht. Ich liebe dich auch, Mami. Tschüss. Tschüss. So, meine Lieben, ich wollte mich verabschieden. Die Kinder sind jetzt im Bett. Alles ist aufgeräumt. Ich werde den Vlog jetzt zusammenschneiden, bearbeiten und für euch online stellen. Schön, Kamin. Und wir sehen uns dann morgen wieder. Tschüssi.